Servus Hallo, ein kurzer Überblick über das, was wir in letzter Zeit gemacht haben. A short round of what you did in the last days. Nachdem wir die Servus installiert haben, haben wir hier ein Carbon Teil montiert, mit dem dann das Heckteil am Rumpf verschraubt werden kann. We mounted the carbon part for screwing the tail to the fuselage. And we glued in the carbon rods to fit into the fuselage. Wir haben diese Carbon Röhrchen eigentlich angeklebt, um den Heckteil mit dem Rumpf zu verbinden. Im original sind Holzteile vorgesehen, aber die nutzen sich schneller ab als Carbon. Deshalb haben wir hier Carbon verwendet. Am Rumpf haben wir den Heckspand eingeklebt. We glued in the bulkhead for the tailpipe in the fuselage. And we cut out a small part for mounting the tail section. Wir haben hier ein kleines Teil ausgeschnitten, um den Heckteil des Modells anschrauben zu können. und dann können wir hier ein kleines Teil geschraubt werden. Vielen Dank.